Und anschließend der Whisky-Song, My Very Last Whisky. Ich habe damals geschrieben, als wir einige Jahre einen Band-Austausch hatten mit England, mit der Band Blackstone Edge. Und abends, My Very Last Whisky, habe ich ganz, ganz oft gehört von den Jungs. Ganz, ganz oft. Ja, und einer von den Engländern hat sich nach 20 Jahren Austausch zwischen England und Deutschland mittlerweile für Deutschland entschieden. Und natürlich der Liebe wegen, wie das immer so ist. So, wir beginnen jetzt erst mal mit dem Shanty. So, wenn ihr soweit seid. Ja, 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 okay. Ja, jawoll. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Vielen Dank.